Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Mod-Vorstellung. Ich möchte euch heute nochmal den Sticker-Mod zeigen für die Frontscheibe und für die Seitenscheibe. Das ist von Schullis Mod Garage und der Mod funktioniert nach wie vor bei allen LKWs. Und ich möchte euch das jetzt hier nochmal kurz zeigen, weil der Mod einfach gut ist. Ich habe auch ein Tutorial dazu gemacht, schon ein bisschen länger her, aber das funktioniert nach wie vor ganz genauso. Hier wegen hier zu sehen bei Volvo. Kann man jetzt sehen, hier steht Norwegen da. Hier sind norwegische Flaggen zu sehen. Jetzt mal von außen hier ganz kurz, ist mal so ein Beispiel. Und ja, da könnt ihr euch das dann separat zurecht skinnen und sieht dann auch wirklich nicht schlecht aus. Ne? Und es funktioniert wirklich bei. Schauen wir, ob es hier funktioniert. Ja, hier funktioniert es genauso beim neuen Scania. Da klappt es dann. Ganz genauso, so wie beim Scania R, da ist es dann dasselbe. Ja, so. Funktioniert natürlich dann hier ganz genauso mit der Abänderung des mit dem Scheiben-DLC. Aber ansonsten, das klappt wirklich bei allen LKWs. Ne? Ist wurscht, was für einer. So, zack. Da habt ihr hier wieder eure Flaggen und und. Ich nutze jetzt hier gerade den Scania von RJL. Da ist es ganz genauso. So, wenn ich jetzt hier mal klicke, zip, da haben wir hier Norwegen stehen und hier die Flaggen. So. Klar passt es jetzt mit meinem Skin nicht ganz zusammen. Hier steht Dänemark, da steht Norwegen. Klar, muss ich noch anpassen. Aber ansonsten sieht es doch schon nicht schlecht aus hier. Finde ich auf alle Fälle ganz gut und pimpt das alles nochmal enorm auf. Ich werde die Links alles unten in der Beschreibung reinsetzen und dann könnt ihr euch das dann ziehen und downloaden und das Tutorial könnt ihr euch dann nochmal anschauen. Dann wisst ihr, wie das funktioniert und wie das ausschaut. Und ja, bei Fragen könnt ihr euch dann gerne nochmal melden. Dann schauen wir mal, ob wir das dann irgendwie noch gemeinsam irgendwie hinkriegen. Immer diese nervige Polizei hinter einem. Also jetzt nochmal kurz zum Fazit. Also dieser Sticker-Mod funktioniert bei allen LKWs, habt ihr soweit gesehen, auch beim Scania RJL. Könnt ihr den hier vorne praktisch hinsetzen. Wir das Kabinen-DLC wird natürlich benötigt, das ist Voraussetzung, sonst klappt es natürlich nicht. Aber das wisst ihr ja. Ne? Und dann habe ich euch hier in der Beschreibung noch den Link dazu reingepackt, wo ich euch anhand eines Tutorials zeige, wie man das hier umskinnt bzw. abändert. Hier vorne in der Frontscheibe und dann hier an der Seitenscheibe. Ne? Und dann könnt ihr euch da das dementsprechend abändern bzw. reinschreiben, was ihr euch vorstellt bzw. was ihr euch da wünscht. Weiß ich nicht. Hier vorne könnt ihr dann lieber Kasimi einschreiben oder keine Ahnung. Whatever. Egal. Habt ihr natürlich hier freie Hand und freie Auswahl. Ich finde den Mod auf alle Fälle echt genial. Habt ihr noch Fragen dazu, dann einfach kommentieren, wie immer. Ansonsten Daumen da lassen und natürlich ein Abo für den Kanal, wer es noch nicht gemacht hat. Und dann wünsche ich euch noch einen angenehmen Abend. Macht's gut, bis bald und ciao.